Die Welt ist elefantastisch, es gibt viel zu sehen, im Elefantenkino macht es euch bequem. Die Welt ist elefantastisch und du bist dabei mit tollen Abenteuern vorher auf dem Bühnenfreund. Heute ist Bobo mit Mama zu Hause. Doch wo ist Bobo? Wo ist denn Bobo? Ich sehe ihn gar nicht. Hm. Da bist du. Kuckuck, ich habe dich gefunden. Bobo, Höhle. Hey, eine tolle Höhle. Höhle noch dunkler. Du kannst dir ein Tischtuch aus dem Schrank nehmen. Ja, Tischtuch. Bobo möchte gerne das große blaue Tischtuch haben. Mama, helf. Mama, helf. So, mein Tischtuch. Hä? Hm? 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 Jetzt ist die Höhle zu dunkel. Höhle dunkel. Höhle dunkel. Hol dir doch deine Taschenlampe. Hm? Bobo Taschenlampe. Bobo sucht die Taschenlampe in seinem Kinderzimmer. Taschenlampe. Am liebsten möchte Bobo alle seine Lieblingsspielzeuge mit in die Höhle nehmen. Prima. Jetzt hast du ja Licht in deiner Höhle. Ja. Ja. Äh. Teddybär. Komm her. Oh. Bobo Gespenst. Hoi. Bo. Ja. Äh. Papa kommt heim. Bobo versteckt. Okay. Ich verrate nichts. Bobo will, dass Papa ihn sucht. Hallo? Wo ist denn Bobo? Bobo? Ähm. Ich weiß auch nicht. Hm. Wohnt Bobo jetzt vielleicht in der Speisekammer? Nein. Hier ist er nicht. Ja. Wo könnte Bobo denn sein? Oder wohnt er im Kühlschrank? Nein. Hier ist er auch nicht. Vielleicht unter dem Tisch? Hm? Bobo? Bobo antwortet nicht. Er ist doch tatsächlich in seiner gemütlichen Höhle Eingeschlafen. Oh. Wo ist er? Heute ist Bobo mit Mama und Papa im Zoo. Er liebt es im Zoo. Bobo weiß gar nicht, welches Tier er zuerst besuchen soll. Hm. Ah, Zebras. Oh. Giraffen. Bobo, schau mal. Da, die Pinguine. Dort, Bobo dort. Papagei. Bobo hoch. Okay. Ob der Papagei sprechen kann? Krah, krah, krah. Krah, krah, krah. Krah, krah. Bobo. Bobo. Hey, Bobo. Der Papagei kann ja deinen Namen sagen. Bobo. Bobo. Und da ist der Affe. Oh, Bobo Affe. Bop, bop, bop. Affe auch Bobo sagen. Bobo. Hm. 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 Bobo. Bobo. Ach, Affen können nicht sprechen, Bobo. Guck mal, Mama. Bobo auch. Mom. Hmm. Ah. caused by Makoto. Bobo Löwe. Obwohl der Löwe Bobos Namen sagen kann. Bobo. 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 Löwen können ganz schön laut schreien. Hm, ja. Bobo kann auch ganz schön laut brüllen. Patzen. Patzen gucken. Jetzt will Bobo die Spatzen besuchen. Hier. Brot alle. Südpatzen. Jetzt ist es Zeit, nach Hause zu gehen. Der Affe hat vielleicht Spaß gemacht, nicht wahr, Bobo? Bobo schläft. Bobo schläft. Bobo schläft. Die Welt ist elefantastisch. Sie ist wunderschön. Im elefanten Kino gibt es morgen mehr zu sehen. The End. terrain. Ander. TR zeige. Kim. ormuş Adalet. Vielen Dank.